Limok smin chaga check sba. Kant einfach auf Cleanse Zone machen und dann. LOL! Schau mal, was da umeinander liegt. Ja, blaue Pump, aber nimmt er nicht mit. Halt's Maul. Hey, nimm halt die blaue Pump mit, die is viel besser als die goldene Tac. Na. So ein Depp. Danke. Jetzt, wo Leute schauen zu in meinem Stream. Ja. Keine Ahnung. Hey, Boys, schreibt mal rein, wer das ist. Hallo? Schreibt. Der, wo grad zuschaut, sollte mal reinschreiben. Zwei Leute schauen zu, lul. Oh mein Gott, zwei Leute, Digga. Ja, voll geil. Ich stream normal immer nur aus Spaß. Einfach, keine Ahnung. Vielleicht, dass mal einer zuschaut oder so. Digga, der, aber die. Ah, jetzt hat einer etwas reingeschrieben. Warte mal, Kommentare. Der Stelli. Daniel Andriesen. Wer ist denn das? Der Daniel. Lul. Okay. Deren Boys. Wie kann man denn da etwas zurückschreiben? Geht das gar nicht. Hä? Coach mich du nicht, du Dödel. Ei, ei, ei. Hey, warum? Ja, das sind Winner, wo du drin hast, Timo. Was? Den, wo du drin hast, den Skin, den feier ich auch nicht. Ich mach da ein Foto, gell, wenn ich ihn drin hab und so. Timo, ich hab dir nochmal etwas geschickt, schau das an. Ich muss einmal Daniel seine Party geschwind beitreten. Ein lebender Hurensohn. Nvidia. Oh mein Gott, endlich, endlich 65 Abonnenten. Schau dir mal das an, wo ich dir geschickt hab. Du meinst, der Stick vom Controller aufhört? Schau das mal an, was ich dir geschickt hab. Du hast mir noch nichts geschickt. Doch. Du hast es eh schon angeschaut, oder? Mhm. Mal zwei. Ja, dann mach das. Dann warst du mit Creative. Basti. Ja, der wird wahrscheinlich mit den anderen spielen. Safe Call. Mit dem Daniel und mit dem Tobi. Lass mich mal einen Blick drauf werfen. Ich schau mal, was er da treibt. Das Problem ist, es ist eingestellt auf M für Mini. Wir stellen es einfach um auf B für Bambo. Ich weiß nicht, ist Bambo ein richtiges Wort? Wenn ich nur wüsste, wie man das Ding bedient. Lass mich mal einen Blick drauf werfen. Ha, weißt du, was das Problem ist? Was? Es ist eingestellt auf M für Mini. Wir stellen es einfach um auf B für Bambo. Ja, eigentlich so den Lost and Sound, was mir heute, den haben wir noch nie gespielt, komm, lass mich spielen. Ja, was ist denn das für einer? Schaut aber geil aus irgendwie. Ah, doch, den haben wir schon mal gespielt. Da kann man sich seinen Loot mitnehmen, oder? Den, wo man mag. Oder? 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 Oder nicht? Ja. Lul, da hat man für jeden 750, okay. Na, ach, Timo, na, ich geh jetzt gleich wieder uff, wenn du anfängst. Oder? Ja, hol da. Ah, hast du Rockets mehr belassen? Ach, Digga. Aha. Jetzt hör mal auf mit deinen scheiß Rockets. Alles abgefuckt. Dann nur den noch ein Rocket. Ich hör den aber nicht. Bist du wieder gestumpt, der Headset, Timo? Ich hör dich nicht. Timo. Ja, ich hör dich nicht. Hallo, Timo. Ich hör dich nicht. Sauber. Super. Applaus. Applaus. Oh, jetzt Timo, ich hör dich halt nicht. Irgendetwas falsch schon wieder bei dem Headset, bei deinem Glump. Na, hör halt einmal auf, Timo. Er hat schon wieder einen Rocket Launcher. Hör halt einmal auf. Geh halt weg einmal mit dem Rocket Launcher, weil der so lost ist. Jetzt so gibt's, weil sonst geh ich gleich wieder uff, weil das keinen Bock macht. Hallo. Soll ich jetzt sagen, hab ich gesagt. Und die ganze Zeit über, was schon wieder dein Rocket Launcher in der Hand, das heißt, ja. Ja, hör mal auf, Timo. Hallo. Ach, Timo. Schaut mir noch einer zu, lul. Hey, wer schaut mir denn noch zu? Dann schaut noch mal bei. Auf Ehre, Beere. Was nehmen wir damit? Timo, jetzt schreib mir halt, sonst geh ich gleich uff. Ra, da, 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 da. Also. Na, jetzt geh ich uff, Mann. Und dann geht er net emal an meinen Anruf dra, Digga. Warum? Dann immer sagen, hey, ich hab alles versucht. Mach halt einfach das, was du letztes Mal da hast. Digga. Der, geh halt dra. Digga. Timo. Timo, jetzt geh dra! Ich sag's dir, ich geh uff. Ah, Mann, nein, jetzt geh ich uff. Ach, Digga, hat schon wieder einen Rocket Launcher. Ja, hör auf. Hallo, red halt mit mir. Ich tu dir nix. Wart, ich steck mein Headset mal aus. Digga, hör halt auf! Du hast mich. Hey, wie kann ich denn das ausschalten von stumm? Ah, ich hab den net stumm geschaltet, weil da steht stumm schalten. Gell, Party, geb mir mal Party, vielleicht geht's oft. Okay. Hallo? Hallo? Mann, das ist dein Headset, Timo, weil meins geht. Und auf stumm hab ich die auch nicht geschaltet. Ah, da steht stumm schalten. Mann, Timo, ich hab schon geschaut, weil du hörst mich. Also mit meinem Mikro kann anscheinend schon alles passen. Wenn du mich hörst, dann spring jetzt mal. Ja, also. Und gestummt, wart, ich kann dich mal stummen und wieder entstummen. Hallo? Hallo? Digga. Da muss irgendetwas mit deinem sein. Aber wenn mich du hörst, aber ich dich net, dann muss an deinem Mikro liegen. Warum net? Hä? Dann geh halt wenigstens an meinen Anruf dran.